ein Video, ein clean, Comment je... Achso. Nur Jesus rettet, wir sind in der Endzeit. Jesus ruft alle Menschen zur Bekehrung. Wir sind wirklich in der Endzeit. Wenn du heute sterben würdest, wo bist du dann Ewigkeit verbringen? Wenn du heute sterben würdest, wo bist du dann Ewigkeit verbringen? Du hast heute die Wahl. Himmel oder Hölle. Himmel ist der Glauben an Jesus. Himmel ist der Glauben an Jesus. Aber wenn du nicht Jesus Christus als Retter annimmst, dann gehst du in die Hölle. Aber Jesus will nicht, dass du in die Hölle gehst. Deswegen gibt dir die Wahl. Gibt dir die Wahl. Jesus oder die Hölle. Jesus Christus rettet. Ich sage euch die Wahrheit. Nur Jesus gibt das ewige Leben. Bei Jesus ist das ewige Leben. Halleluja. Der Tod ist nicht das Ende. Nach dem Tod kommt noch etwas. Nach dem Tod kommt noch etwas. Nach dem Tod kommen wir vor Gottes Gericht. Und vor Gottes Gericht wirst du alle Sünden bekennen. Ob du Masturbation gemacht, ob du sexuelle Ehre gemacht, du wirst alle diese Sünden vor Gott bekennen. Aber Jesus Christus gibt dir noch diese Gnade, diese Sünde zu bekennen. Er gibt dir noch die Möglichkeit, diese Sünde zu bekennen. Hast du vielleicht sexuelle Ehre gemacht? Jesus Christus will dich noch vergeben. Hast du vielleicht Shisha geraucht? Jesus Christus kann dich noch vergeben. Mein Bruder, nimm Jesus Christus an. Nimm Jesus Christus an, bevor es spät wäre. Keine Religion rettet. Jesus selbst ist keine Religion. Jesus ist der Retter aller Menschen. Wir sind wirklich in der Endzeit. Wir sind wirklich in der Endzeit. Nur Jesus rettet. Mein Bruder, denk an deine Ewigkeit. Denk an die Ewigkeit. Deine Freunde kann dich nicht retten. Deine Freunde kann dich nicht retten. Sie brauchen auch Rettung. Und die Rettung ist nur bei Jesus. Nur Jesus rettet. Halleluja. Nur Jesus rettet. Halleluja. Komm zu Jesus. Komm zu Jesus. Komm zu Jesus. Wir sind in der Endzeit. Wir sind in der Endzeit. Jesus liebt euch. Jesus liebt euch. Seine Liebe ist so groß. Seine Liebe ist so groß. Aus Liebe zu euch ist er am Kreuz gestorben. Am Kreuz, Jesus hat eure Sünde getragen. Am Kreuz, Jesus hat eure Fehler getragen. Am Kreuz, Jesus hat deine Sünde getragen. Deswegen Jesus Christus ruft dich zur Bekehrung. Er ruft dich zur Bekehrung. Bereue deine Sünde. Bereue, verlass die Welt, verlass die Sünde, verlass die Pornografie, verlass die Masturbation, verlass sexuelle Ehre, verlass Ehebruch, verlass Rauchen, verlass Druck. Als Frau, du sollst keine Rose tragen. Rose ist ein Kleidung von Männern. Du als Frau, du sollst lange Kleider tragen. Du sollst lange Röcke tragen. Halleluja, Halleluja. Jesus kommt, Jesus kommt. Wir sind in der Endzeit. Wir sind in der Endzeit. Wir sind in der Endzeit. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Bereut eure Sünde. Bereut eure Sünde. Jesus kommt. Jesus kommt. Jesus kommt. Jesus kommt. Jesus kommt. Seid ihr bereit? Jesus kommt. Seid ihr bereit? Jesus. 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 Halleluja. Jesus ist keine Religion. Keine Religion rettet. Nur durch den Glauben an Jesus ist man gerettet. Halleluja. Jesus ist kein Prophet. Jesus ist die Prophezei. Jesus ist das Wort Gottes. Jesus ist der Retter aller Menschen. Halleluja. Deswegen Jesus ruft dich heute. Jesus ruft dich heute zur Bekehrung. Alkohol, Zigaretten, sexuelle Ehre, Pornografie, Masturbation, Unzucht, alles sowas bringt in die Hölle. Aber Jesus will dich von der Hölle retten. Halleluja. Jesus Christus sagt, verlass die Welt, verlass die Welt, verlass die Dinge der Welt und komm zu Jesus. Und Jesus kann deine Sünde vergeben. Und Jesus will ein neues Leben mit dir anfangen. Er sagt, wenn nicht neu geboren, kann ich nicht mehr weit kommen. Du sollst neu geboren. Du sollst dein altes Leben verlassen. Du sollst die alten Dinge verlassen. Du sollst die alte Sünde verlassen und ein neues Leben mit Jesus Christus anfangen. Ein neues Leben mit deinem Herr. Ein neues Leben mit Jesus Christus, dein Retter. Wir sind in der Endzeit, mein Bruder. Denk an deine Ewigkeit. Denk an deine Ewigkeit. Denk an deine Ewigkeit.
Denk an deine Ewigkeit. Anstatt zu spielen, lesen Sie die Bibel. Anstatt Sex zu machen, lesen Sie die Bibel. Anstatt Porn zu gucken, anstatt Netflix zu gucken, lesen Sie die Bibel. Die Bibel ist das Wort Gottes. Die Bibel ist das Wort Gottes. Die Bibel ist das Wort Gottes. Und mit Wort Gottes wird ihr gerichtet werden. Mit Wort Gottes wird ihr gerichtet werden. Halleluja. Jesus Christus kommt. Jesus Christus kommt selber wieder. Verlass Rassismus, verlass Hass, verlass Lüge, verlass Hass, verlass Ehebruch. Alles sowas bringt in die Hölle. Verlass Tattoo. Hast du vielleicht ein Tattoo gemacht? Tattoo bringt in die Hölle. Aber Jesus Christus kann dich noch vergeben. Du sollst nur bekennen, dass du eine Sünder bist. Du sollst nur bekennen, dass du eine Sünder bist. Und Jesus Christus will dich vergeben. Du sollst nur bekennen, dass ohne Jesus kannst du nicht in den Himmel kommen. Du sollst nur bekennen, dass Jesus am Kreuz deine Sünde getragen hat. Du sollst glauben, dass Jesus Christus am dritten Tag